Hallo Bernd, ich hoffe es geht dir gut. Ich muss sagen, ich bin immer noch so glücklich und dankbar, dass Gott dich vor Schlimmerem bewahrt hat. Ja, dir sozusagen ein zweites Leben geschenkt hat. Sehr gerne möchte ich dir für die kommende Zeit einen wunderschönen Vers mit auf den Weg geben. Und der lautet, denn er wird seinen Engeln deinetwegen Befehl geben, dass sie dich behüten auf all deinen Wegen. Bernd, alles, alles Liebe und Gute. Hab dich lieb. Tschüss.